You glorify your name. You glorify your name. In this place, you glorify your name. You all are welcome tonight. Ihr seid alle herzlich willkommen heute Abend. You all online, you're welcome. Auch online, ihr seid herzlich willkommen. I trust that you are expecting something tonight. Und ich bin zuversichtlich, dass ihr heute etwas erwartet. You already heard that this month is the month of a new beginning. Ihr habt schon gehört, dieses Wort, dass dieser Monat ein Monat des Neubeginns ist. If I begin to dance here, I believe you should be able to understand me. Praise God. Wenn ihr seht, wie ich hier anfange zu tanzen, dann was? You'll be able to understand me. Dann werdet ihr das verstehen. You know why I'm dancing, amen? Und werdet sehen, warum ich tanze. Because he has done great things. Weil er Großes getan hat. Amen. Amen. See, you see, with this little experience, I've come to show me that nothing is impossible. Diese kleine Erfahrung hat mich erkennen lassen, dass nichts unmöglich ist. The only thing that is impossible is something you say, this is too hard. Then you block God, you hinder God. Einzige, was unmöglich ist, ist, wenn du sagst, nein, das ist zu schwierig. Und dann behinderst du Gott. And I have come to learn that if people will come together to seek God, He will show up. Und ich habe gelernt, dass wenn Menschen zusammenkommen, um Gott zu suchen, dass Gott dann kommt und sich zeigt. It may be a hopeless situation. Es mag eine hoffnungslose Situation God sein, will make something out of it aber Gott wird etwas daraus hervorbringen and disgrace the devil. und den Teufel zu Schanden machen. And they will go back to ask demons, Und der Teufel geht zu seinen Dämonen und fragt, what happened? was ist denn passiert? Praise God. Preis sei Gott. That's what really happened. Was ist denn jetzt hier We passiert? thought, oh, God is bringing to confusion. Wir dachten, wir könnten Verwirrung stiften. Who prepared fears, Wir haben Angst und Furcht vorbereitet, but they are rising. aber sie werden stärker. What happened? Was ist denn hier passiert? Jesus is what happened. Jesus ist passiert. Even. Praise God. He is the reason for our joy, amen. Er ist der Grund für unsere Freude. Amen. You know, one song says you should count your blessings and name them one by one, and you will see what the Lord has done. In einem Lied heißt es, zähle deine Segnungen auf, eine nach der anderen, und du wirst sehen, was der Herr getan hat. When we were praying here today, we were naming them one by one and said, Lord, you did this. Als wir heute this, hier gebetet haben, haben wir sie aufgezählt und gesagt, this, Herr, we du were hast appointed. das getan und das getan und das getan. Nothing is impossible. Nichts ist unmöglich. Man. What text messages cannot do, prayer does. Was Textnachrichten nicht tun können, kann Gebet tun. Sadly. Thank you very much. Amen. So tonight, I just want to read two verses of scripture. We read it on Sunday. We read it 2 Sundays ago. Okay? We'll read it Heute again. Abend möchte ich 2 Bibelstellen lesen, die haben wir auch schon mal vor ein paar Sonntagen gelesen. John chapter 7, verse 37, 38. Johannes 7, Vers 37 und 38. You remember about 4 weeks ago, I shared on till I overflow. Right? Vor ein paar Wochen habe ich darüber gesprochen, bis zum Überfließen. And I believe that this month is a new beginning for you to rise in your spiritual life in Jesus' name. Und ich glaube, dass dieser Monat ein Neubeginn ist, dass du anfangen kannst, stärker zu werden in deinem geistlichen Leben. Amen. Amen. So don't mind my voice. You know, we've been on a journey, and I was excited at the place and gave this shout that, and I was caught. Praise God. Lass dich nicht ablenken von meiner Stimme. Wir waren auf einer Reise und ich habe geschrien. Exactly. Amen. So we will read, okay? The Bible says in the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried. Can you imagine the people were sitting, Jesus said, hey! Yeah, I shouted again, right? Okay. Ja. An dem letzten, dem großen Tag des Festes, aber stand Jesus auf
und rief. Könnt ihr euch das vorstellen? Die sind da bei so einem Fest und dann steht Jesus auf und sagt, hey! He didn't say, hello. Er hat nicht gesagt, hallo. No. He said, hey, everybody here. Er hat gesagt, ey, alle hier. I guess the people that had some, I don't know what they were, where they were eating, they just dropped it. Wenn sie gerade was gegessen haben, dann haben sie es bestimmt weggelegt und He said, if anybody thirsts, let him come unto me and drink. Do you understand that? und aufgeschaut. Und er sagte, wenn jemand dürstet, so komme er zu mir und trinke. Versteht ihr das? I have something. Ich habe etwas. Come to me. Komm zu mir. Some of them will say, he didn't have a jar of water. What is he going to give us? Der hat doch gar keinen Krug mit Wasser. Was will er uns denn geben? Like the woman at the well. Wie die Frau an der Quelle When Jesus said, am Brunnen. if you know who is talking to you, if Wenn you, du wüsstest, wer es ist, der mit dir redet. he will give you water. Er wird dir Wasser geben. The woman said, okay. Und die Frau sagt, I don't have to okay, come here. Give me that one. gib mir dieses Wasser. Give it to me. So I don't have to. Can you imagine that? You have that one that is flowing. Du hast lebendiges Wasser, Then you don't have to go there to fetch. dann gib mir das, dann brauche ich nicht zum Wasser holen gehen. But she didn't understand what Jesus was saying. Aber sie verstand nicht, was Jesus meinte. So Jesus shouted again there and said, Also Jesus rief hier. if anyone thirsts, if you're hungry, you're thirsty. Er sagt, wenn jemand dürstet, If you're thirsty for God, wenn du dürstest nach Gott, if you're thirsty for His beauty, His power, wenn du dürstest nach seiner Schönheit und seiner Kraft, His anointing, seiner Salbung, the resurrection life, das Auferstehungsleben, if you're thirsty, wenn du dürstest, come here, come. komm her, Come and drink. komm und trinke. Praise God. Preis der Can Gott. you imagine that tonight we're going to tell the Lord, I'm thirsty, you go fill me till I overflow. Könnt ihr euch das vorstellen, dass wir heute Abend sagen zum Herrn, Herr, wir sind durstig, fülle uns, bis wir überfließen. I'm thirsty for real love, Ich bin durstig nach wahrer Liebe, real peace, nach wahrem Frieden, real joy, wahrer Freude, freedom. Freiheit. Lord, I'm thirsty Herr, mich dürstet for divine life nach göttlichem to Leben, permeate my whole being. dass es mein ganzes Sein I'm durchdringt. thirsty. I come to drink. I come, Lord. Ich komme her, um zu trinken. Amen. Amen. And he said, he that believeth on me, as the scripture has said, out of his belly shall flow rivers of living. You say, Lord, I believe, Lord. Wer an mich glaubt, wie die Schrift gesagt hat, aus seinem Leibe werden Ströme lebendigen Wassers fließen. Und wir sagen, Herr, wir glauben es. Amen. Amen. Say, I'm here to drink, Lord. I'm here to drink. Ich bin hier, um zu trinken, Herr. I tell you, Ich sage euch, something's going to happen to you. etwas wird geschehen. We pray for a guy. He's watching, okay? Wir haben für einen Mann gebetet, der schaut jetzt auch zu. What was that? Wednesday, right? Am I thought it Mittwoch. was Wednesday. Am Mittwoch. It was Wednesday, right? Am So- Mittwoch. We'll pray for him here. Wir haben hier für ihn gebetet. Was that Wednesday or Tuesday? Wednesday, right? Am Mittwoch. So, and then he came here. Er kam hierher. He wanted to drink from the water. Er wollte von dem Wasser He trinken. wasn't no aware of it. Er war sich dessen nicht bewusst. And I explained to him. Und ich habe ihm das erklärt. You know, there are this guy that have big mouth, Und right? es gibt diese Leute, die haben einen großen Mund. He's one of them. Er war einer von ihnen. Isn't it? Wait, the guy. Naja. Okay. Okay? So, no, why would people fall? Why are they falling? Er sagte das. Er Why do sagte, people fall? warum fallen die Leute denn um? They fall. For what? Wozu fallen die? I tell you, he's at home. He's just killing himself with laughter. Ich weiß, er sitzt jetzt zu Hause und hört zu und So, lacht. so the power of the Holy Ghost hit him. Und die Kraft des Heiligen Geistes berührte You know ihn. what he did? Und wisst ihr, was geschah? He stood at ease, you know. Er stellte sich mal so fest hin, breitbeinig. Let me know what will push me. You think I will fall. That's, you know, inside. Mal sehen, was mich zum Fall bringt. Stood. Er stand da. One hand here, Ich habe gesagt, eine Hand hier, one up. eine Raise hochheben. it up. Und er hat sie hochgehoben
I mean, he's a strong guy. Tears began to run down. I said, what? Ein starker Mann und Tränen liefen ihm übers Gesicht. So I said, okay, I want to know what happened to you. Und dann habe ich ihn gefragt, was ist los bei dir? He said, somebody is pushing him. I said, nobody. Dann sagte jemand, schubst ihn oder jemand schiebt ihn. I didn't touch him. Aber ich habe ihn gar nicht angefasst. He said, somebody is pushing him. Nobody is pushing him. Jemand schubst ihn. And he was resisting. Und er versuchte zu widerstehen. So I warned him. Ich habe ihn gewarnt. I say, I spoke my language, you don't do upward for Holy Spirit. You have muscle for Holy Spirit. Ich habe in meiner Sprache zu ihm gesprochen und habe zu ihm gesagt, du machst nicht dem Heiligen Geist gegenüber, auf einen starken Mann, genau. So he's gonna go walk. Das funktioniert nicht. So when I noticed that the upward was increasing, Und als ich bemerkt habe, dass er immer mehr so den starken Mann even though machte, tears running down, obwohl ihm die Tränen übers Gesicht liefen, so I said, Lord more, Lord more, Lord ich habe more. gesagt, Herr, mehr von dir. I will reserve the other one. Ich I will reserv- reserve what happened. But the other one that happened here, Michelle said, if you repeat again, you change this floor. Ich behalte mal noch das zurück, was noch passiert ist, aber was hier passiert ist, der Michael sagte, wenn das wieder passiert, dann musst du den Fußboden austauschen. I tell you, I was like, ow, he hit this floor hard. Er ist ganz schön hart aufgekommen auf dem Fußboden. Eke said, Elke sagte, "Yeah, that was ganz schön gute Knie." That's it. From that height, he hit, you hear, wow. der große Mann ist niedergegangen. Praise God. Preis sei Gott. If you see someone that fell, will he doubt again? Wenn er jetzt das nächste Mal sieht, wie jemand im Geist fällt, wird er das anzweifeln? No. I said, this is your story. Ich sagte ihm, das ist jetzt deine Geschichte. So it's better you cooperate now, okay? Also ist besser, du machst jetzt mit. Before the clearance started here. Bevor, There was clearing. bevor alle Stühle weggeräumt werden mussten. Praise God. Preis sei If Gott. that river is allowed to flow, Wenn dieser Strom fließen darf, nothing is impossible. dann ist nichts unmöglich. Amen. Amen. So what Jesus said was, Was Jesus sagte war, if anybody thirsts, so is there anybody thirsty here today? wenn jemand dürstet, ist jemand hier durstig heute? I'm thirsty. Ich bin durstig. I want more Ich will mehr, until I overflow. bis ich überfließe. How am I going to face the world out there Wie kann ich der Welt dort draußen gegenübertreten, without God's power? ohne die Kraft Without Gottes, this river? ohne diesen Strom? How are you going to face tomorrow? Wie kannst du morgen gegenübertreten? How? Wie? It's not possible. Es ist nicht möglich. You need the power of the Holy Ghost. Du brauchst die Kraft des Heiligen Geistes. Amen. Amen. So you're going to tell him that you're thirsty. Du musst ihm sagen, dass du durstig bist. That new beginning Dieser Neuanfang begins now. fängt jetzt an. Amen. Amen. Tell him that you want more. Sag ihm, dass du mehr In willst. the name of Jesus. In Jesu Tell Namen. him how thirsty you are. Sag ihm, wie durstig du And then you have bist. come to drink Und dass du da bist, um zu trinken. from his love river, Aus seinem Liebesstrom, his healing river. seinem Heilungsstrom. In the name of Jesus. In Jesu You Namen. know when you say you can't pray for the sick, Wenn du sagst, du kannst you cannot pray for the du sick. kannst nicht für die Kranken You beten, calling God a liar. dann nennst du Gott einen Lügner. Because it's for everyone that believes. Denn es ist für jeden, der glaubt. So if it was undoable, Wenn es nicht machbar ist, he wouldn't have said heal the sick. dann hätte er nicht gesagt, heilt die Kranken. Amen. Amen. When we are filled, Wenn wir erfüllt sind, it makes it possible macht es das möglich, because it's going to overflow. weil es überfließen wird.
Amen. Amen. I'm telling you, Ich sage euch das. if it's full, Wenn you can't stop it. du voll bist, kannst du das nicht It's aufhalten. going to overflow. Es wird überfließen. So we're going to pray this prayer tonight. Also wir werden dieses Gebet heute Abend Say, beten Lord, charge this vessel. und sagen, Herr, fülle dieses Gefäß. Fill it till overflow. Fülle es bis zum Überfließen. Amen. Amen. If you want to be filled with the power of God, Wenn du mit der Kraft Gottes erfüllt werden this is willst, what you got to do. dann ist das, was du tun musst. Tell him, I'm thirsty Sag ihm, ich bin durstig and I have come. und ich bin gekommen. I've come to drink. Ich bin gekommen, um zu trinken. I don't know what you want to drink, okay? I don't know what you want to drink. Ich weiß nicht, was du trinken willst. So you tell him what you want to drink. If it's in there, Sag you get ihm, it. was du trinken willst und du wirst es bekommen. Amen. Amen. Are you all ready? Seid ihr bereit? That's all I've got to say. Das ist alles, was ich zu You all ready sagen to habe. pray? Ready to pray? Seid ihr bereit zu beten? PI. So come on, guys, everybody. Also los, Leute. I wanted to talk to the Lord. No, I said 2 verses. Thank you very much. Are you all ready? Seid ihr bereit? Tell him, say you have come to drink. And don't forget Sag to tell him you ihm. believe, because it says the scripture says, out of your belly shall flow. So I believe it's going to flow. Sag ihm, du bist gekommen, um zu trinken. Tell him what you want to drink. Sag ihm, was du trinken willst. Lord Jesus, I thank you because I can come to you and drink. Here I come to drink. I am thirsty, Lord. Lord, I'm very thirsty. And I come to drink, Lord. Overflowing life. From the fountain of life. While soon my heart is. I come to drink. I come to drink, oh Lord. Drink life. Drink power of God. Give us. Oh, for Shubaya.
overflow, Lord, in the name of Jesus. Till I overflow. Power to raise the dead, heal the sick, cast out devils. Basila, como era basando. Just tell him, say, I'm not satisfied. I want more. Tell him, say, I'm not satisfied. Sag ihm, ich bin noch nicht zufrieden, ich will mehr. I want more, Lord. Ich will mehr, There Herr. is more. Es gibt mehr. I'm thirsty, Lord. Ich bin durstig, Herr. I can't walk through life this way. Ich I cannot walk through life this way. Just like kann this. so nicht durchs Leben gehen. You have better things for me. Du hast noch Besseres für mich. And I come to drink. Und ich komme zu trinken, Because I'm thirsty, Lord. denn ich bin durstig, Herr. Fill me till I overflow. Fülle mich bis zum Überfließen. Charge up this temple with the current of the Spirit of God. Lade diesen Tempel auf mit dem Strom des Geistes Gottes, That makes it impossible for anything that is not of God to stay. dass es unmöglich macht für alles, was nicht von Gott ist, zu bleiben. Thought-wise, In den Gedanken, they won't stay. die können dort nicht bleiben. Sickness Krankheit won't stay. kann nicht bleiben. Trauma Trauma won't stay. kann nicht bleiben. I'm a new creation. Ich bin eine neue Schöpfung. Oh, glory. Ehre. Talk to him. Sprich zu ihm. You get more words, better words. Talk to him. Er wird dir mehr Worte zum Beten schenken. As you keep talking, the Spirit of God is empowering you. Wenn du weiter sprichst, wird der Geist Gottes dich stärken. Bujike brahato kombo.
Mandra Kosotona. Oh, Venustus. I believe that the Lord heard this prayer. Ich glaube, dass der Herr dieses Gebet gehört hat. I saw a plate, Ich habe einen white, Teller gesehen, and this plate einen weißen Teller und is da well washed, der, clean. der war ganz sauber, gut gewaschen. So it means ready to eat. Das heißt, bereit zum Essen. I want to look at the second part of that scripture. Schaut euch den zweiten Teil dieser Bibelstelle an. It said, "He that believeth on me, as the scripture had said." Da heißt es, wer an mich glaubt, wie die Schrift gesagt hat, Out of his belly shall flow rivers of the living water. aus seinem Leibe werden Ströme lebendigen Wassers fließen. So you're going to say, Lord, I believe. Also sag, Herr, ich glaube. And begin to speak to the rivers of the living waters on the inside. Und sprich zu den Strömen lebendigen Wassers in deinem Stir it Leibe. up. Say, flow now. Flow. Entfache das und sag, fließt jetzt. Saturate every fiber of my being. Durchdringt jede Faser meines Seins. Something new has to happen.
Etwas Neues muss In geschehen. the name of Jesus. In Jesu Namen. I won't be the same again. Something new has to happen. Ich werde nicht mehr derselbe sein. Etwas Neues muss geschehen. In the name of Jesus. In Jesu Just Namen. declare it. Ruf das einfach I aus. believe. Sag, ich I glaube. believe in the name of Jesus Christ. Ich glaube an den Namen des Herrn Jesus And Christus. rivers of the living waters inside me. Und Ströme lebendigen Wassers in mir. Rise. Steigt auf. Rise in the name of Jesus. Steigt auf in Jesu Namen. Begin to flow, impact my world. Fangt an zu fließen und meine Welt zu beeinflussen. In the name of Jesus. In Jesu And then you Namen. begin to pray in tongues. Und dann bete in Sprachen. Boshalabaya. Lord, I believe. I believe in the name of the Lord Jesus Christ. That the Lord Jesus Christ is the Son of the living God who died for me. When we raised up again from the dead and resurrected. He is the Lord. Rise in Jesus. Begin to flow. Begin to flow and flood the world. Shani, Para, Sakato, Sanino. No more summons. Rise. Rise, overflow. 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 Besotope. Besotepaha. Ateko. Anedos. Sukila Bahadis. Lento fastige. Rusha fastige. Renkulata. Shimanata. Shimanata Bahados. Rugozo Zoma. Shogona Maratalia. I tell you what is happening here tonight is going to transform lives. Ich sage euch, was heute Abend hier geschieht, wird Menschenleben verändern. And those of you at home, don't believe this. Auch ihr zu Hause glaubt das. It's going to transform your life. Es wird euer Leben transformieren. I want you to see what the Holy Spirit just opened my eyes to see, okay? Ich möchte, dass ihr seht, was der Heilige Geist mir gerade gezeigt hat. He said, he that believeth on me, Er sagt, wer an mich glaubt, as the scripture had said, wie die Schrift gesagt hat, out of his belly shall flow aus seinem, rivers. Someone say rivers. aus seinem Leibe werden Ströme, sag mal Ströme,
You see, rivers of living water. lebendigen Wassers fließen. A lot can flow. Viel kann fließen. Amen. Amen. Love, Liebe, peace, Frieden, forgiveness, Vergebung, power, Kraft, prosperity, Wohlergehen, miracles, Wunder, signs, Zeichen, wonders, Machttaten, establishment. Festigung. Keep giving them name. Keep calling them up. Du kannst diese Dinge beim Namen nennen. Will flow from same source. Die fließen aus derselben Quelle. Oh my goodness. Meine Güte. Amen. So begin to mention things that will flow. Amen. Also nenne die Dinge beim Namen, die fließen. Out of his belly shall flow. Say, life flow from my belly. Sag, Leben fließe aus meinem Leibe. Amen. Amen. It's scriptural. Das ist biblisch. Because the Bible said, Denn die Bibel sagt, now whoever has the Son has life. wer den Sohn hat, hat das Leben. So you say, life flow Also sag, Leben fließe from within me aus mir heraus and saturate every fiber of my being. und durchdringe jede Faser meines Seins. Nothing has right to be sick in my body anymore. Nichts hat das Recht, länger krank zu sein in meinem Körper. Power flow. Kraft fließe. I will no longer be cast down. Ich werde nicht länger niedergeschlagen sein. Always on top. Ich werde immer auf der Höhe sein. Peace flow. Frieden fließe. In the name of Jesus. In Jesu Namen. You keep mentioning prosperity. Nenn die Dinge beim Namen. Wohlergehen. Go ahead and talk. Go ahead. Bete jetzt. Speak to it. Sprich das aus. Rivers of the living waters. Ströme lebendigen Wassers. Slow laughing. Life is full.
Baras. Barabaras. Con Maperus, Velentro Villas, Calaito Nusa, Mandaria, rivers flow, rivers flow, Parada, Siamanda, Akuma Bade, Shivas, flow, my friend. Oh, Sunday, we thank you and praise your name Wir danken dir und preisen deinen Namen for what you're doing right now in every one of us. für das, was du gerade jetzt tust in jedem von uns. Something new. Etwas Neues, Something we've never experienced before. etwas, was wir noch nie zuvor erlebt haben. Things we've not seen before Dinge, die wir noch nie zuvor gesehen haben, are happening right now. geschehen jetzt. We receive Wir empfangen in the name of Jesus. in Jesu Namen. That which you've done will be permanent. Das, was du tust, wird dauerhaft sein. Thank you, Lord Jesus. Danke, Herr Jesus. We have this treasure in earthen vessel. Wir haben diesen Schatz in irdenen Gefäßen. We have it. Wir haben ihn. For of your fullness have we all received. Denn aus deiner Fülle haben wir alle empfangen. Grace upon grace. Gnade um Gnade. We give you praise. Wir preisen dich. We give you praise, Master. Wir preisen dich, And Meister. as you are, so are we here. Wie du bist, so sind wir hier. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. We are loaded. Wir sind vollgeladen. We are unstoppable. Wir sind unaufhaltsam. The greater one has taken residence in us. Der Größere hat Wohnung in uns genommen. Hallelujah. We are Halleluja. God's field. Wir sind von Gott erfüllt. We are God's field. Ach, wir sind Gottes Ackerfeld. We are God's build. Gottes Bau. We give you praise. Wir preisen dich. Give you praise. Lekobashi balanatas. Ujobabarinato sandelaukis. We will give shelter to our world.
Wir werden unserer Welt Zuflucht bieten. In the name of Jesus. In Jesu Namen. We have the answer. Wir haben die Antwort. We refuse to retreat. Und wir weigern uns, uns zurückzuziehen. We choose to advance. Wir entscheiden uns, voranzugehen. In the name of Jesus. In Jesu Namen. We are the light of the world. Wir sind das Licht der Welt. A city built on top of the hill Eine Stadt auf dem Berge, cannot be hid. die nicht verborgen sein We kann. will no longer be hid. Wir werden nicht länger verborgen sein. Nothing can hide us. Nichts kann uns verbergen. We are open. We are open. Wir sind not hidden. offenbar und nicht verborgen. Thank you, Lord. Danke, Herr. Give him praise. Wir preisen dich. Someone give him praise. Preist ihn. Give him praise. Preist ihn. Glory to God. Ehre sei Gott. Amen. Amen. Thank you, Lord Jesus. Danke, Herr Jesus. You know, most times God allow me to see something and I need wisdom to say that. Manchmal lässt Gott mich etwas sehen und ich brauche Weisheit, ob ich das sagen soll oder nicht. Now I look for wisdom and look for a time and how to say it the way the person won't know. Praise God. Und ich suche nach Weisheit, wie ich es ausdrücken kann. Amen. Amen. At the beginning of this prayer, Zu Beginn dieses Gebets I saw someone that has something like snake around the neck. sah ich jemanden, der etwas wie eine Schlange um den Hals hatte. The moment we started, Und in dem Augenblick, wo wir begannen, a scissors went through it and cut it. kam eine Schere und hat es durchgeschnitten. Cut it. Amen. Amen. See, that sickness you believe is no yearly business has come to an end in Jesus' name. Diese Krankheit, wo du denkst, das habe ich immer wieder, das ist jetzt zu Ende. Thank you, Father God. Danke, Vater Gott. Jesus' mighty name. In Jesu mächtigem Namen. Say it like, someone who is happy. No, that's thank you, Father. No, say thank you, Lord Jesus. Sag es. Sag es wie jemand, der sich wirklich freut. Nicht so, ja, danke, Jesus, sondern danke, Herr Jesus. Amen. Have someone give you something that you are like, your mouth is loud? Hat dir jemand etwas gegeben, wo dir die Kinnlade runterfällt? It means that thing entered. Das heißt, dass das wirklich reingegangen ist. Ich weiß nicht. There's no. Okay. So, but there are some things they give you, you take it, that is, thank you. And see, that is not good, thank you. This is not good one. Und dann gibt es so Sachen, die werden dir so zugesteckt und dann sagst du leise Danke. There's the one, thank you, thank you. You Das ist good. nicht gut. Du musst sagen Danke, danke. Thank you. Danke. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. You glorify your name. You glorify